Let's go, let's go. Ein Headshot, aber einer. Bougez vos fesses. Halt die. Halt die Fresse. Der Typ, der ist wieder ausgestiegen. Ich bin tot. Ja, wir. Nochmal. Panda, lauf, lauf! Die Antisahne. So, bei da brennt's jetzt, oder? Was macht denn die? Geh her, Aura. Hilf mir. Hallo, kann ich gar nix. Aua. Wenn's um Geld geht, Spaß. Ich hab mir immer eine gegönnt. Hm? Ja, der ist auch ein Sniper. Sniper defuse doch. Das ist die Aura und der Crimper. Defuse doch. Oh Gott. Ja, ne. Oh. Achtung, von oben, Bushwhacker von oben. Sniper auf dem Seitenroof. Die Drecks-Kira, Alter, ein Schuss. Nein! Oh, Aufzug, schneller! Arigato, Doktor. Du könntest die Aura verumbringen. Ich? Warst du da links grad, oder? Der Ja, aber die ist spät, die ist dann schon weggelaufen. Ich hab fast kein Leben mehr gehabt, deswegen. Ach so. Machen wir erstmal den Sack fertig. Dreck! Aber du bist jetzt nicht gestorben, oder was? Ja, doch, also ich war im Downstate halt, aber ich wurde geretzt. Ja, zu viele. Ja. Ja, die Gott. Platen, Wieso? die Platen! Oh mein Gott. Alter, ich glaub, ich muss jetzt mal Fletcher spielen und da die Seiteneingänge zumachen. Das gibt's ja so nicht. Das ist einfach zu schlecht. Und heit beweis ich, dass es nicht dreimal Glück war. Sondern viermal. Heute ist viermal Glück, ja. Na, der Meister, der konnt es. Ey, wart doch mal auf mit dem Aufzug, du kleiner Penner. Komm, Crimper, komm, geh ab, komm, komm. Eine Tür ist zu. Ja, die sind alle rechts. Doch da gerade einen aggressive gesehen. Ja, komm her, komm her, komm her, komm her. Das ist die Nummer 1 vom gegnerischen Team. Oh, Triple Kill, ja, das war dreimal Glück, oder? Ah, jetzt muss ich nachladen. Tot. Kenny? Ja, geh da nicht hin. Ne, da würde ich gar nicht reinrennen als Ding. Tja, Panda-Bär. Na und? Kannst du mich retzen? Was, der Benny hat den Kill gemacht, leck mich doch. Ja, wir haben einen Kill gemacht. Ist nicht ganz so armselig ausschaut. 22:7 kann man mal machen. Viel zu oft gestorben, leider. Medpacks? Noch eins. Zefix! Ja, ich hab keins gekriegt. Speck, die Die Kira hat's dir wegfressen, oder was? Ex Proxy. Oh mein Gott. Das ist eine Aura. Danke. Ah, grad so. Kruzifix, 7 Prozent. Mann! Mann, da waren doch so viele. Wieso? Die ist einfach mit dem Schläger durchgelaufen. Die Proxy ist jetzt da, nein, ist die Kira. Ja. Ich versteh's nicht. Keiner tötet irgendwas irgendwie. Also, hab ich zumindest das Gefühl. Ich hab fast kein Leben mehr. Ja. Ein Headshot, glaub ich. Halt die. Halt die Fresse. Zefix. Nein! Sushi. Pass auf. Oh fuck. Kommt da wer? Ah, nee, net du, der Domi. Objective delivered. Deliver the Kann man die Ding noch net kaputt machen? Was kaputt machen? Die Staubsauger. Da ist eine Healing Station. Stell dich einfach da hin, eine Healing Station. Oder? We have the objective. Wo sind denn die alle? Ja, das Im Messert. Hinter uns. Egal, egal. Oh Gott. Nein! Delivered. Ich habe ihn gesehen.